Hey du, Löwe, kämpf mit mir. Ha, du kleine Mücke, gegen mich kommst du nicht an. Na klar, das mache ich doch mit links. Ich zermalme dich mit meinen Zehen. Jedes andere Tier macht das Auge, es kratzt und beißt. Ich zeige dir, dass ich stärker bin als du. Aua, tut das weh. Ich habe es geschafft, ich habe den Löwen besiegt. Ich bin die Größte, alle Welt wird von mir hören. Wow, du hast es geschafft. Ah, ich hänge fest. Ich wollte gerade meinen Nachtisch verspeisen, da ist er auch schon. Ich habe es geschafft, den Löwen zu besiegen, aber gegen die Spinne habe ich verloren. Und dann nochmal. Und dann noch so. Und dann gehen wir alle beiden. Ich werde das das Wasser machen lassen. Ich werde das Wasser machen lassen. Und dann gehen wir alle zwei. Und dann gehen wir alle palen. Und dann gehen wir alle。 Vielen Dank.